Was hat ein rülpsender Biber mit Erdnussbutter zu tun? Die Antwort jetzt bei Probier TV. Hey, hallo, servus und herzlich willkommen zu einer neuen Ausgabe von Probier TV. Mein Name ist Martin und heute habe ich ein Bier, das habe ich noch nie getrunken, auch nicht als ich in den USA unterwegs war. Ich habe mir eine Dose davon mitgebracht und ich möchte es jetzt zusammen mit euch trinken. Und es geht um ein Bier, das ist ein Schild der Brauerei, hier, da, Belgian Beaver. Und die Brauerei ist zu Hause in Vista. Vista ist zwischen Los Angeles und San Diego, ein bisschen östlich weg von der Küste. Es sind unfassbar viele Brauereien da und Belgian Beaver ist einer davon. Belgian Beaver, was heißt eigentlich Belgian Beaver? Schaut mal, was der Biber da macht. Der reißt den Mund weit auf und der macht... Also, rülpsender Biber. Ja, es geht um das Peanut Butter Milk Stout. Viele kennen diese Brauerei genau wegen diesem Bier. Klingt völlig abgedreht. Und ich habe jetzt gerade mal eine Weile ein bisschen recherchiert, weil ich das tatsächlich vergessen hatte. Und es steht hier drauf, Ingredients, Water, Malt, Hops and Yeast. Das klingt sehr nach Reinheitsgebot. Wie kommt jetzt allerdings die Erdnussbutter da rein? Und es gibt für mich jetzt zwei Möglichkeiten. Entweder Sie haben irgendeinen Trick gefunden, diese Erdnussbutter-Aromen zu generieren, oder Sie haben das Milk Stout gebraut und nachher mit der Erdnussbutter in irgendeiner Form kalt geerdnussbuttert, sodass es jetzt bei den eigentlichen Zutaten fürs Bier nicht draufstehen muss. Ich kenne jetzt allerdings auch die Kennzeichnungsvorschriften für die USA wieder nicht. Vielleicht muss es auch einfach nicht draufstehen. Ich habe keine Ahnung, aber ich werde jetzt mal versuchen, mit euch zusammen rauszufinden, was da aus der Flasche kommt. Flasche Blödsinn, aus der Dose. Ich war ja ein großer Fan von Doseneinkäufen in den USA, weil das für das Fluggepäck so sensationell ist. Und was haben wir hier? Ich würde mal sagen, tief dunkelbraun ist das Bier, fast schwarz und naja, 1,5 Finger breit Schaum obendrauf, der auch noch klasse am Glas haftet. Hat schon so einen leicht erdnussbuttrigen Farbeinschlag, leicht beige, gelblich, ja, so nussig. Und jetzt schauen wir mal, was in der Nase. Oh! Das ist ja echt klasse. Also Nuss at its best. Ich würde jetzt eher sagen so Haselnuss. Es geht für mich jetzt tatsächlich weniger in die Erdnussrichtung. Es hat für mich fast eher so ein bisschen was Nutella-mäßiges. Viel Schoko, viel Nuss. Süß in der Nase. Bisschen Vanille mit dabei. Also wenn das nur ansatzweise so schmeckt, wie es riecht, geiles Bier. Ja, ich würde sagen, cheers. Oh, schau. Also es schmeckt nicht so süß, wie es die Nase jetzt hätte vermuten lassen. Es ist natürlich süß, es hat so ein bisschen diesen Nutella-Touch, es ist Haselnuss dabei, es ist Erdnuss dabei, es ist Süße dabei, es ist Schokolade dabei, Vanille, Karamell. Man muss das mögen. Man muss es vor allem im Bier mögen. Aber dann ist das wirklich spannend. Ich habe noch über den Alkohol gar nichts gesagt. 5,3 Volumenprozent. Passt aber hervorragend zu den Röstmalzen vom Milk Stout, von dieser Lactobacillus. Aromenvielfalt. Es ist sehr samtig, seidig, cremig auf der Zunge. Es hat diese Karamell-Kaffee-Geschichten mit dabei. Ich überlege gerade, an was mich das so ein bisschen erinnert. Es ist gar nicht so voluminös im Körper. Das macht es auch wieder gut trinkbar. Ich finde auch die hat eher so einen, sag mal, schlanken bis leicht mittleren Körper, wenn man das sagen kann. Wie gesagt, samtig, cremig. Kohlensäure, wie ist denn die Kohlensäure? Tendenziell eher ein bisschen zurückhaltend. Wie gesagt, hat die leichte Cremigkeit. Und hinten raus ist es dann, ja, es ist so Karamell. Es hat so ein bisschen was echt von flüssigem Snickers. Ich glaube, das trifft es in Wahrheit ganz gut. Flüssiges Snickers mit ein bisschen Nutella oben drauf. Und das Ganze eben in Bierform. Ich
Ich müsste jetzt eine Wertung abgeben und das ist natürlich total schwer, weil es werden mich viele jetzt von euch steinigen und sagen, na, sowas geht gar nicht. Es ist aber brautechnisch echt gut gemacht und es ist einfach auch ein sehr spannendes und sehr klares, strukturiertes Bier. Ich habe jetzt echt wenig dran auszusetzen. Ich mag Schokolade, ich mag Erdnussbutter, ich mag Nutella, ich mag Milk Stouts und deswegen gibt es von ProbierTV für das Belgian Beaver Milk Stout Peanut Butter 4 von 5 möglichen Punkten für das Peanut Butter Milk Stout von Belgian Beaver aus Vista in Kalifornien. Und die Diskussion sei eröffnet. A. Wisst ihr, wie dieses Bier gemacht wird? Ist da Erdnussbutter drin? Und B. Darf man sowas machen, wenn Erdnussbutter wirklich drin ist? Schreibt mir bei YouTube, Facebook oder auch im Blog. Vergesst nicht, den Kanal zu abonnieren. Morgen sehen wir uns wieder beim nächsten Bier hier bei ProbierTV. Ich bin sehr gespannt, was ich von euch höre. Bis dahin. Tschüss, Papa. Servus, Prost und Ahoi. Cheers.